Psalmen sind mit Abstand das meistgelesene Buch von der Bibel. Und ich glaube, es hat etwas damit zu tun, dass wir uns so gut mit den Hochs und den Tiefs der damaligen Psalmisten identifizieren können und selber noch die Sehnsucht in uns tragen, dass ein Stück weit von Gottes Herrlichkeit jetzt schon auf Erden sichtbar wird. Würde es in diesem Fall nicht Sinn machen, dass wir vermehrt auch Psalmen singen würden und sie nicht nur lesen? Leider ist die moderne Worship-Kultur inhaltlich sehr eintönig geworden. Oh ja, ich habe da auch meinen Beitrag dazu geleistet. Und es wird wenig von dieser Breite und Vielfalt, die Psalmen eben ausmachen, widerspiegelt. Ist es nicht interessant, dass viele von diesen 150 Psalmen gemäss unseren heutigen Kriterien, was ein gemeindetaugliches Anbetungslied ist, es gar nicht würden schaffen, bei uns im Gottesdienst gesungen zu werden? Mit diesem Album läuten wir aber definitiv eine Trendwende ein, damit Klagelieder, Bußpsalmen und Judihui Siegeslieder wieder massentauglich werden. Die letzten 2 Jahre haben rund 30 Songwriter aus der One Heart Worship Community über 40 Psalmen neu vertont. Und 14 davon werden wir am 1. August neu veröffentlichen. Es wird ein Feuerwerk. Aber es ist im Fall kein typisches freikirchliches Worship-Album, sondern ein Soundtrack für die gesamte Deutschschweizer Kirchenlandschaft inklusive jüdischer Communities. Wir haben die Songs so geschrieben, dass man sie zusammen singt. Und ich bin absolut davon überzeugt, dass viele von diesen Songs unsere Gottesdienste für die nächsten paar Jahrzehnte prägen werden. Für mich persönlich ist es das bedeutendste Worship-Album, das ich je mitgewirkt habe. Und so ein aufwendiges Projekt hat natürlich auch seinen Preis. Wir haben aber gesagt, wir scheuen keinen Aufwand und nehmen viel Geld in die Hand, damit das Wort Gottes unserer Generation musikalisch neu zugänglich gemacht werden kann und dass etwas von dem Reichtum, der in den Psalmen ist, weiterhin auch Menschenleben bereichert. Ich und viele andere sind für das Projekt die letzten 2 Jahre die extra Meile gegangen. Und wir hoffen schwer, dass du nicht nur ein Nutznießer wirst von unserem Dienst, sondern auch ein Unterstützer. Wir zählen auf deine Grosszügigkeit, damit wir die restlichen Etappen von unserem Projekt auch finanzieren können. Hilfst du mit? Check out oneheart.ch. An dieser Stelle, merci vielmals.